Hallo zusammen, in diesem Video zeigen wir dir, wie du Hundezahnpasta ganz einfach selbst herstellen kannst. Hierfür benötigst du 2 Teelöffel getrocknete Petersilie, 1 Teelöffel Kaisernatron, 1 Esslöffel Bio-Kokosöl und ein Aufbewahrungsglas. Gebe die Zutaten in eine Schüssel und vermenge sie miteinander. Jetzt noch die Masse in ein Aufbewahrungsgefäß füllen und schon kannst du die Zähne deines Hundes regelmäßig putzen.